Krieg bleibt immer gleich. Das wäre super. Dann mal los. Setz dich einfach auf den Stuhl da. Jo. Hübsches Gesicht, hübsches Gesicht. Gefällt mir sehr gut. Das schaut geil aus. Farb. Das schaut geil aus, das machen wir. Hey, vielleicht sollten wir dir einfach eine Glatze schneiden. Nee, war nur Spaß. Es sei denn, das ist was. Löst hier eure Rezepte ein. Bei mir gibt's hochwertige Doc. Das ist hoffentlich ein Notfall. Ich könnte ein paar Vorräte gebrauchen. Mal sehen, was ich entbehren kann. Ja. Du bist ungefähr so begeistert von dem ganzen Gwagel da. Weißt was? Kann ich irgendwas gegenverkaufen? Na, das hab ich alles daheim lassen. Die 45er kannst haben. Wurscht. Du hast doch da eigentlich eh genug herumstehen, du Saftsack. Ich habe auch Upper, falls du dich ein bisschen niedergeschlagen fühlst. Let's see what you've got. Chems für einen ausgewogenen Lebenswandel. Diese Originalsynchronstimme von ihr, die klingt ja sowas von immens geil. Psychotats. Ja, mehr hat der auch nicht zu bieten. Affe. Und jetzt schaut er wieder wie drei wie so ein Hundenapf. Das Zentrum des Handels in ganz Diamond City. Gott. Das sind wir. Du schon wieder. Okay, ich habe einiges im Angebot. Ich habe ein paar Minuten, um mir dein Angebot anzusehen. Dies und das. Na, wie gesagt, ihr Originalsynchronstimme klingt ja sowas von geil. Mentats. Was, das, wir nehmen noch vier Nuka-Cola mit. Ist jetzt wurscht, wenn wir ein bissel weniger Kronkorken im Gepäck haben. Aber ich hab eh schon gesagt, ich möcht jetzt da unseren Charakter wirklich so weit herrichten, dass wir dann längere Zeit unterwegs sind. Ohne viel hin und her, bla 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 und tralala und tralali und ja. Die Tante Trude aus Buxtehude, du kennst das eh, wie sie is. Also, wenn das sauer wird, boah, da möcht ich nicht dabei sein. Puh. Haben Sie etwas Brauchbares gefunden? Warte mal, Ada. Hey! Ich helfe Ah, du hast da nix dabei. dir gerne weiter, wenn ich kann. Das überlege ich nur grad. Er hat das. Wenn's dir um Sicherheit geht, mit einer Distanzwaffe kannst Klar, ich schau's mir an. Alles in Handarbeit gemacht. Ja, alles in Handarbeit. Super. Ja klar, wer ka Frau hat, der muss viel Handarbeiten. Aus. Du wirst jetzt sicher denken, was tut denn der Idiot da? Weißt was? Wir werden's einfach einmal riskieren. Das zahlt sich gar net aus, weil ich nämlich, danke fürs Anschieben, du Affe. Das zahlt sich nämlich gar net aus, dass wir jetzt momentan a 44er benutzen, weil sich's deswegen net auszahlt. ChemICare ist auch für euch da. Medikamente für jeden Bedarf. Für jeden Bedarf. Bedarf. Alla, so wie der das betont. Bedarf. Wart mal kurz, wart mal kurz da her. Ich empfind's ja eigentlich nur immens schad, dass man da, ich brauch ja nur a Laborstation, oder? Ja, wie gesagt, ich empfind's ja eigentlich nur immens schad, dass man da in diesem Gebäudchen ka Dings hertun kann, ka Versorgungsroute. Weißt du das, wenn du das Spiel länger kennst wie ich, oder wenn du das vielleicht weißt, gibt's da die Möglichkeit, dass man, wie soll ich jetzt sagen? Ich mein, a jeder von euch kennt das Ende, ne? Von Fallout 4. Und zwar, du hast ja, wenn du jetzt das Institut zerstörst, hast du ja die Möglichkeit, das Dirndl schaut aus, da muss ich mal gleich wichsen. Du hast ja die Möglichkeit, wenn du jetzt dieses Institut zerstörst, kommst du ja zurück nach Diamond City und da gibt's die kleine Nebenquest, wo dieser eine Typ von der Diamond City Sicherheit, oder wie das auch immer heißt, angeschossen wird vom Bürgermeister. Und dort wartet ja dann im Büro oben, wartet ja dann eigentlich die Piper und steht dem guten Bürgermeister gegenüber, ne? Und wenn du dich dann mit dem Bürgermeister anlegst und du ihn umbringst, steht ja Diamond City im Prinzip ja ohne Regierung da, so gesehen, ne? Und weißt du was? Ist die Mechanik drinnen, dass man als Spieler Bürgermeister von Dings werden kann? Von Diamond City, weißt du das zufällig? Aber was ich grad draufgekommen bin. Die Bude da ist ja komplett für den Hugo eigentlich, weil du nix machen kannst. Ja, wir haben ein bissel was mit, gell? Ja. Weißt du was, das investieren wir lieber in unsere andere Bude. Ich weiß nicht mehr, wie die heißt. Das investieren wir lieber in unser Apotheken. Ah, herrlich. Na, Vault 88, bitte, dankeschön. Nur, ich will jetzt die Kyrina net mitnehmen. Das hat so einen einfachen Grund. Erstens einmal können wir jetzt noch ein bissel was mit der Ada machen. Sie ist nämlich, wie soll ich das jetzt erklären? Ihrer ist alles wurscht. Wir können Drogen nehmen, wenn wir's brauchen, et cetera, hin und her und bla bla bla. Wir können soweit alles machen, was uns gedeiht und geliebt. Ja, und das will ich jetzt ein bissel nutzen, weißt? Wo war denn das jetzt da? Bin ich jetzt schon komplett bescheuert? Wo krieg ich jetzt auf die Schnelle Hubblumen her? Ah, das ist schon überladen. Ja, wir können uns eigentlich eine kleine, Wir werden uns einfach da jetzt da ein bissel ein kleine Dings aufbauen. Wart einmal, was hab ich mir jetzt gedacht? Das, Stars and Stripes, bla, bla. Ich glaub, das können wir so lassen, oder? Was hältst du davon? Besser wird's net, glaub mir's. Aber wieso hat sie vorhin 525 gehabt? Weißt was? Das lassen wir so. Ich find den Teddybären auf ihrem Rücken sowas, Diese Powerrüstung wird angemessenen Schutz bieten. sowas von immens putzig. Charisma 10 plus. Ja. Wir müssen schauen, weißt du was, wir werden die Powerrüstung herrichten. Wir brauchen nämlich noch ein Jetpack. Ja, wir brauchen ein Jetpack. Also nur, dass du Bescheid weißt. Und wenn du glaubst, ich hab keine 5 Minuten, die hab ich permanent. Komm schon, spiel's an, herst, ich hab den ganzen Tag Zeit. Man gut, den ganzen Tag. Es ist jetzt 5 Minuten nach 2 Uhr in der Nacht. Wo haben wir denn? Ja, wenn ihr so wisst, wo wir blablabla stehen haben. Ja, mal nach Sanctuary. Genau, dann reisen wir mal nach Sanctuary. Ganz, ich mein, ich weiß ja ungefähr, welche Levelpunkte, dass ich weitermachen will, weißt? Und wir sind ja noch lang net fertig. Wir haben ja noch Far Harbor vor uns. Das ist ja das Nächste. Da. Wir haben noch Far Harbor vor uns. Die Reise ist so schnell nicht beendet. Erhöht Stärke. Ich dad gern a Jetpack nutzen. Erhöht Stärke, obwohl das auch geil ist. Weißt du was, wir können uns ja noch immer umbauen. Was hab ich jetzt da gehabt? Verringert die Aktion. Da, das ist alles so uninteressant. Verringert die Aktion. Ja? Bauen wir's einfach einmal ein. Es bringt sich zwar nix, weil ich mein Charakter jetzt ehrlich gesagt nicht drauf ausgerichtet hab, das weiß ich eh selber. Aber egal, die Rüstung ist geil. Na gut, dann werden wir halt einmal ein bissel mit der Power-Rüstung herumlaufen. Recht ist mir nicht, weil du einfach nicht flexibel bist. Naja. Daten. Aufgaben. Weißt du, es gibt halt doch noch einige Dinge in diesem Spiel, die möchte ich. Ich habe ja irgendwann einmal gesagt, dass das der letzte Durchlauf wird von Fallout 4. Beziehungsweise ich möchte Fallout 4 dann endlich einmal beenden und mich anderen Spielen widmen. Ergo muss ich mir etwas einfallen lassen, beziehungsweise drüber nachdenken, welche Dinge ich in diesem Spiel noch nicht gemacht habe. Ziel ist in Reichweite. Wow. Greife feindliches Ziel an. Wo ist jetzt dieser? Ach so. Der ist dahinter. Ja, ich muss wieder schauen. Das Spiel hat wieder irgendwas im Hintergrund umgestellt. Ja, es passiert aber immer nur dann komischerweise, wenn von Steam, nämlich das letzte Mal passiert. Fiddler's Green. Ah, da waren wir auch noch nicht, siehst. Ui, da waren wir schon. Na ui, ja. Ja, da können wir ein bissel probieren und ich möcht dann später außerdem noch ein bissel was machen, was ich so in Fallout 4 noch nie gemacht hab. Vielleicht bauen wir wirklich den Vault weiter auf. Werkstätten, Karte, Inventar, Waffen. Nee. Gatling Laser. Bringen wir es zu Ende. Auf Nimmerwiedersehen. Na, wir haben das wirklich noch nicht gemacht, schau. Ich nehm das jetzt einfach einmal mit. Ja! Ein Holoband wäre als Informationsmed. Schnappen Sie sie, Ma'am. Hier, hier drüben. Siehst, wir haben Fiddler's Green wirklich noch nicht gemacht. Ich mein, gut, es ist eh immer das Gleiche. Wir könnten in Schwierigkeiten sein. Gefunden. Gut gemacht, Ma'am. Aber Fiddler's Green hat was, was mir am... Ja, Fiddler's Green hat etwas, was mir irrsinnig gefällt. Irrsinnig gut gefällt. Eröffne. Wenn Sie da draußen sind, finden wir Sie. Sehen Sie sie, Ma'am? Das war der letzte von ihnen. Mach sie fertig. Doch keine so große Bedrohung. Die könnten wir uns sogar herrichten. Schauen wir mal. Weiß ich nicht. Whisky, immer gut. Warte mal. Ja, ich weiß, das ist jetzt ziemlich viel repetitiv. Also du wirst ziemlich viel Sachen zigmal jetzt sehen. Aktiviere Waffen. Protokolle aktiviert. Jetzt muss ich nur schauen. Schalten wir sie aus. Jetzt muss ich nur schauen, wo das dritte Holoband liegt. Geschafft. Ah, ich glaub, das dritte Holoband liegt da hinten drinnen. Tu mal weg den. Danke. Da krieg ich ja alles und nichts. Danke. Cool. Ja, Ada, danke, dass du mich wegschiebst. Das ist so eine bescheuerte Designentscheidung. Über die kann ich mich jahrtausendelang ärgern.